Buenos días. Me alegro ya de poder compartir este tema con ustedes hoy. Es el último tema de este bloque de Escuela Dominical. Guten Morgen, einen wunderschönen guten Morgen. Ich freue mich, heute hier bei euch zu sein. Es ist das letzte Thema, was wir angehen in unserer Sonntagsbibelschule. Wir freuen uns. Y hasta ahora hemos visto, una visión de lo que es el Pentateuco, y nos hemos concentrado en los últimos domingos en el libro de Génesis. Also bis jetzt haben wir so einen kleinen Überblick über das Pentateuch gekriegt, die Mosebücher, und ganz besonders haben wir uns auf das erste Mosebuch konzentriert. Hoy queremos ver qué conexión puede haber entre, Génesis o el Antiguo Testamento también en especial y el Nuevo Testamento. Heute wollen wir ganz besonders anschauen, was die Verbindung ist zwischen 1. Mose, aber das Alte Testament, und das Neue Testament. A menudo escucho a las personas a decir que hay una diferencia, notan una diferencia muy grande entre el Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento. Ich habe schon viele Leute gehört, die sagen, es gibt ganz große Unterschiede zwischen dem Alten Testament und dem Neuen Testament. Incluso personas que dicen, el Dios del Antiguo Testamento no es el mismo del Nuevo Testamento. Es gibt sogar Menschen auch, die sagen, ja, der Gott des Alten Testaments ist nicht der Gott des Neuen Testamentes. El Dios del Antiguo Testamento parece más lejano, incluso más cruel, un Dios que castiga, y en cambio el Dios del Nuevo Testamento es un Dios de amor, un Dios de perdón. Also sie sagen so, dass der Gott des Alten Testaments, der scheint so entfernt zu sein, der ist so grausam, der ist ein Gott des Gerichts und der Strafe, wogegen im Neuen Testament der Gott ein Gott der Liebe ist, ein Gott der Vergebung und der Gnade ist. ¿Pero es esto así? Aber stimmt das so? La respuesta es no, porque Dios no cambia. Dios es Dios, Él es el mismo ayer, hoy y por siempre. Die Antwort ist nein, weil Gott sich nicht verändert. Gott ist derselbe gestern, heute und in Ewigkeit. Sabine, ¿puedes leer los 3 versículos que voy a poner aquí? Also hier sind 3 Bibelstellen, Psalm 102, Vers 27. Du aber bleibst ein und derselbe. Du wirst immer und ewig leben. Und Malachi 3, Vers 6. Ich, der Herr, habe mich nicht geändert. Ihr aber habt euch auch nicht geändert. Ihr seid genau wie euer Stammvater Jakob. Und Jakobus 1, Vers 17. Alles, was Gott uns gibt, ist gut und vollkommen. Er, der Vater des Lichts, ändert sich nicht. Niemals wechseln bei ihm Licht und Finsternis. O sea, lo que es claro es que Dios no cambia. Dios es el mismo, no puede ser un Dios distinto en el Nuevo Testamento que en el Antiguo Testamento. Also was hier ganz deutlich rauskommt, ist, dass Gott derselbe ist. Es kann nicht sein, dass der Gott vom Alten Testament ein anderer ist als der vom Neuen Testament. Es ist ein Gott, es ist derselbe Gott. La pregunta entonces que cabe es, ¿por qué esta diferencia entre el Antiguo Testamento o el Dios del Antiguo Testamento y esta aparente diferencia con el Dios del Nuevo Testamento? Also die Frage ist, was ist dieser scheinbare Unterschied zwischen dem Gott des Alten Testamentes und dem Gott des Neuen Testamentes? Debemos entender una cosa respecto a Dios. Primero es que cuando hablamos de que Dios no cambia, nos referimos a que no se efectúa ningún cambio en su ser, ¿ya? Ni en sus atributos, ni en sus decretos o en sus promesas. Also etwas, was wir verstehen müssen, ist, dass wenn wir sagen, dass Gott sich nicht verändert, wir damit meinen, dass er sich nicht in seiner Art, in seinem Wesen verändert, in seinen Eigenschaften, in seinen Geboten, auch nicht seine Verheißungen verändern sich nicht. Pero no significa que Dios no haga nada, que Dios sea un Dios estático. Como no cambia, entonces no pasa nada alrededor de él. Aber das heißt nicht, dass Gott ein statischer Gott ist, also dass um ihn herum nicht Dinge geschehen. Por el contrario, Dios siempre, continuamente está obrando en todo el universo. Aber im ganzen Gegenteil, Gott ist die ganze Zeit aktiv und arbeitet im ganzen Universum. Y esta misma actividad lo vemos, por ejemplo, en su relación con el ser humano. Dios se relaciona con el ser humano.
Und das sehen wir zum Beispiel auch ganz besonders in dem, wie Gott umgeht mit dem Menschen. Y la forma en cómo se relaciona con el ser humano, sí podemos ver que hay un cambio en el Antiguo Testamento y en el Nuevo. Und in der Form, wie Gott mit dem Menschen umgeht, wie die Beziehung gestaltet wird zwischen Gott und dem Menschen, darin sehen wir schon einen Unterschied im Alten Testament und im Neuen Testament. Otra diferencia que vemos en el Antiguo Testamento y en el Nuevo es que vemos que también hay un desarrollo en la revelación de Dios hacia el ser humano. Aber was anderes, was wir auch sehen, was anders ist im Alten Testament und Neuen Testament, ist, dass da eine fortschreitende Offenbarung ist von Gott an den Menschen. Por ejemplo, vemos en el Antiguo Testamento cómo Dios se relacionaba con las personas. Vemos un cambio distinto a cómo se relacionaba en el Nuevo Testamento. Also zum Beispiel sehen wir, wie Gott mit dem Menschen, wie Gott in der Beziehung steht, im Umgang mit dem Menschen ist im Alten Testament, ist anders, als wie er mit dem Menschen dann im Neuen Testament in Beziehung steht. Fíjense que, por ejemplo, Abraham, ¿qué conocía de Dios? Bueno, vemos que él sabía que Dios era todopoderoso. Eso lo conocía Abraham de Also Dios. lasst uns mal sehen, was Abraham über Gott wusste. Ja, er wusste, dass Gott allmächtig war. También sabía que Dios era un Dios fiel porque confiaba que Dios cumplía lo que él decía. Er wusste auch, dass Gott ein treuer Gott war, weil er wusste, dass Gott auch das tut, und das erfüllen wird, was er verspricht. Pero, por ejemplo, vemos que Abraham conocía nada o muy poco acerca de la santidad de Dios. Aber wir sehen auch, dass Abraham wahrscheinlich ganz wenig oder gar nichts wusste über die Heiligkeit Gottes. O muy poco acerca de la justicia de Dios. Oder auch ganz wenig über die Gerechtigkeit Gottes. No sabemos que Abraham conociera que Dios iba a juzgar a todos los seres humanos un día en el juicio final, por ejemplo. Er wusste wahrscheinlich auch nicht, dass Gott irgendwann mal die ganze Menschheit am letzten Gericht richten würde. Pero vemos que Dios comienza a revelarse cada vez más al ser humano. Y así, por ejemplo, en el monte Sinaí, con Moisés y los israelitas, Dios ya les entrega y se revela más hacia ellos. Aber wir sehen, dass Gott sich zunehmend dem Menschen zeigt, sich offenbart dem Menschen. Und so sehen wir, dass auch am Berg Sinai Gott nochmal sich neu offenbart den Menschen, mehr von sich offenbart den Menschen. Les entrega sus ordenanzas, cómo Dios quiere que los israelitas vivan, por ejemplo, que sean santos porque Él es santo. Er gibt ihnen seine Gebote zum Beispiel und zeigt ihnen, wie sie zu leben haben vor diesem heiligen Gott. Er sagt ihnen zum Beispiel, sie sollen heilig sein, weil er heilig ist. Entonces, claro, vemos que Israel ya conoce más de Dios que el propio Abraham, por supuesto. Also da sehen wir jetzt schon, dass Israel mehr über Gott wusste als zum Beispiel Abraham. Ahora, en el Nuevo Testamento ya va avanzando mucho más la revelación de Dios y con Cristo, sobre todo, vemos cómo Dios se revela de manera perfecta al hombre. Und wenn wir dann ins Neue Testament sehen, dann sehen wir, dass Gott sich noch mehr offenbart hat und wir sehen, dass letztendlich seine vollkommene Offenbarung in Christus zu uns gekommen ist. Cristo nos viene a mostrar cómo es Dios en su carácter, por ejemplo. Jesus zeigt uns zum Beispiel, er zeigt uns Gott, zeigt uns den Vater und er zeigt uns, wie sein Charakter ist zum Beispiel, Gottes Eigenschaften. Pero interesantemente, Jesús, por ejemplo, no menosprecia el Antiguo Testamento, sino que todo lo contrario. Also interessant ist, dass Jesus das Alte Testament nicht abschreibt, sondern ganz im Gegenteil. Él dice que él no ha venido, por ejemplo, a anular la ley, sino que, por el contrario, él ha venido a cumplir la ley, lo que estaba escrito en el Antiguo Testamento. Zum Beispiel sagt er, dass er nicht gekommen ist, das Alte Testament oder das Gesetz aufzuheben, sondern um es zu erfüllen.
Y así vemos, por ejemplo, que en la enseñanza de Jesús, por ejemplo, cada uno de los 10 mandamientos, él confirma cada uno de estos mandamientos, bueno, salvo el día sábado. Also, und wir sehen auch in der Lehre von Jesus, dass er jedes einzelne Gebot, außer vielleicht das über den Sabbat, dass er das bestätigt. Y además le añade un nuevo aspecto a los mandamientos que Dios había dado allá en Sinaí. Und nicht nur das, sondern er fügt sogar neue Aspekte hinzu, zu den Geboten, die Gott den Israeliten am Berg Sinai gegeben hatte. Und so steht in Matthäus 5, ihr wisst, dass es im Gesetz heißt, du sollst nicht die Ehe brechen. Ich sage euch aber, schon wer eine Frau mit begehrlichen Blicken ansieht, der hat im Herzen mit ihr die Ehe gebrochen. Und in Matthäus 5, 21, 22, wie ihr wisst, wurde unseren Vorfahren gesagt, du sollst nicht töten. Wer aber einen Mord begeht, muss vor ein Gericht. Doch ich sage euch, schon wer auf seinen Bruder zornig ist, den erwartet das Gericht. Wer zu seinem Bruder sagt, du Idiot, der wird vom obersten Gericht verurteilt werden. Und wer ihn verflucht, dem ist das Feuer der Hölle sicher. En estos dos ejemplos solamente vemos, en primer lugar, que Jesús enseña que para Dios no solamente cuenta lo que hacemos, sino también incluso lo que usamos. Durch diese Beispiele sehen wir als erstes eben, dass Gott es nicht nur wichtig ist, wie wir handeln, sondern auch, was wir denken. También vemos que Jesús nos trae también una mayor revelación en cuanto a los mandamientos de Dios, que van más allá de lo que se pensaba. Und da sehen wir auch, dass Jesus sogar noch weiter geht mit den Geboten. Er holt noch weiter aus, er erweitert sie sozusagen, dass auch das, was wir denken, wichtig ist. Es decir, se puede ver que las exigencias de Dios eran aún mayores de las que estaban en la ley. Also deswegen sehen wir, dass eigentlich was Gott denkt, was er will, das ist eigentlich größer als das, was im Gesetz steht. Mehr. En el Antiguo Testamento, por ejemplo, se ordenaba a amar al prójimo como a uno mismo. Im Alten Testament steht zum Beispiel, dass man sich lieben soll wie sich selbst. Seine Nachbarn lieben sollen wie sich selbst. Y Jesús confirma esta enseñanza como realmente uno de los mandamientos más importantes de todos, junto con amar a Dios. Und Jesus bestätigt diese Lehre, dass das eines der wichtigsten Lehren ist, zusammen mit dem, dass wir Gott lieben sollen, von ganzem Herzen. Y este propio mandamiento ya era una exigencia moralmente muy alta para la época. Und dieses Gebot war schon eine Lehre, die sehr hoch war für die Zeit. Pero fíjense lo que dice Jesús. Jesús dice, no solamente amar al prójimo. Aber Jesus sagt noch weiter. Er sagt nicht nur in Matthäus 5, liebt eure Feinde und betet für alle, die euch folgen. So erweist ihr euch als Kinder eures Vaters im Himmel, denn er lässt seine Sonne für Böse wie für Gute scheinen und er lässt es regnen für Fromme und Gottlose. Also nicht nur den Nächsten, sondern auch die Feinde. O sea, las exigencias eran aún mayores. Also deswegen die Implikation, die Lehre ist hier noch viel größer, als was es war. Ok, vemos entonces que hay una revelación mayor en el Nuevo Testamento que en el Antiguo Testamento acerca de Dios y acerca de sus mandamientos. Also sehen wir, dass es eine größere Offenbarung über Gott und auch über seine Gebote gibt im Neuen Testament als im Alten Testament. Pero hay cosas que no cambian, que siguen siendo las mismas, tanto en el Antiguo Testamento como en el Nuevo. Aber es gibt auch Dinge, die gleich sind im Alten Testament und im Neuen Testament, die sich nicht verändert haben. Por ejemplo, lo que tiene que ver con el trato de Dios con el ser humano. Le muestra gracia y misericordia. Zum Beispiel das, was mit dem Umgang Gottes mit dem Menschen zu tun hat, seine Gnade und seine Barmherzigkeit. Una de las preguntas que
la semana pasada hacía alguien, era ¿por qué Dios escogió a Jacob? ¿No es cierto? Si fue un engañador, un estafador, ¿por qué Dios lo escogió para llevar adelante sus propósitos en este mundo? Eins der Fragen, die die letzte Woche gestellt wurde, war, warum hat Gott den Jakob erwählt, der doch ein Betrüger war und ein Gauner war? Warum hat er gerade ihn erwählt, um seine Ziele durch ihn zu erreichen? Como dijo Hans Balcha, la Biblia no nos da una respuesta a esa pregunta, por ejemplo. Wie Hans Walter uns geantwortet hat, die Bibel gibt uns keine Antwort auf diese Frage. Para nosotros no tiene lógico eso. Für uns ergibt das keinen Sinn. Jacob no merecía que Dios se fijara en él, que lo eligiera para llevar adelante sus planes de salvación en el mundo. Der Jakob hat es doch gar nicht verdient, dass Gott ihn bemerkt und ihn dann noch erwählt, um seine Pläne für die Welt durchzuführen. Pero vemos que Dios lo trata con gracia y con misericordia. Aber wir sehen, dass Gott den Jakob mit Gnade und Barmherzigkeit behandelt. Pero sabes que no solamente Dios trató a Jacob con misericordia. Also hat Dios también. Er hat nicht nur den Jakob barmherzig behandelt und mit Gnade, sino que también a Abraham. Er war auch gnädig dem Abraham. ¿Sabes? Cuando Dios llamó a Abraham a salir de Ur de los Caldeos, él era un idólatra, él adoraba a otros dioses allá en su ciudad donde él vivía. Wisst ihr, als Gott den Abraham berufen hat, da hat er zu dem Zeitpunkt lebte er ganz woanders, kannte Gott nicht und betete die Götter von Ur der Chaldäer an. Fíjate, la gracia de Dios, la misericordia nos trae esto, que Dios elige a estos hombres no debido a sus hechos, no debido a que merecían serlo, sino simplemente a la gracia soberana de Dios. Wir sehen eben, dass Gott diese Menschen erwählt, nicht weil sie besonders toll sind oder weil sie tolle Verdienste haben, sondern allein aus seiner Gnade. Ahora, en el Nuevo Testamento tenemos un caso similar. Jetzt haben wir im Neuen Testament auch so einen ähnlichen Fall. El caso de Saulo de Tarso. Nämlich der Fall von Saulus aus Tarsus. Sí, era un hombre religioso, pero estaba totalmente equivocado en lo que él creía. Er war zwar ein sehr religiöser Mann, aber was er glaubte, war total falsch. Y le hizo mucho mal, mucho daño a los cristianos de la época. Und er hat sehr viel Schaden, sehr viel Leid angerichtet den Christen seiner Zeit. Incluso participó en el asesinato de más de alguno de ellos, como en el caso de Esteban. Er war zum Beispiel sogar beteiligt an dem Mord von einigen von ihnen, zum Beispiel Stephanus. Por eso fue muy difícil cuando él se convierte al cristianismo, que después los cristianos lo aceptaran porque sabían el daño que él había causado a la iglesia. Und deswegen war es auch ganz schwierig für die Christen von damals, auf ihn zu vertrauen, ihn anzunehmen, als er sich nachher bekehrte. Und weil sie wussten, was für einen Schaden er der Gemeinde angerichtet hatte. Entonces también nos podemos hacer la misma pregunta. ¿Por qué Dios eligió a Saulo? ¿Qué méritos tenía él para que Dios lo eligiera cuando él iba camino a Damasco? Und da können wir uns genauso die Frage stellen, warum hat Gott den Saulus erwählt? Was war denn an dem Saulus? Warum hat er ihn, als er da auf dem Weg nach Damaskus war, plötzlich erwählt, geholt? Él no tenía ningún mérito. Fue una decisión soberana de Dios. Er hat das nicht verdient. Es war wirklich eine Entscheidung von Gott aus Gnade, seine souveräne Entscheidung. Es decir, lo mismo que con Abraham y con Jacob. Also dasselbe wie mit Abraham und mit Jakob. Pero si vemos la vida de Moisés, vamos a llegar a la misma conclusión. Dios elige a Moisés por lo mismo. Wenn wir das Leben Mose anschauen, dann kommen wir zum selben Schluss. Gott erwählt Mose.
Y lo mismo con Rahab de Jericó. Und dasselbe mit Rahab aus Jericho. O sea, en el Antiguo Testamento ves que Dios trata con bondad, con misericordia al ser humano. Und deswegen sehen wir auch im Alten Testament, Gott behandelt den Menschen Gott ist dem Menschen gnädig gegenüber und gibt ihm Güte, zeigt ihm Güte, unverdient. En el Antiguo Testamento vemos a Dios que Él no le paga al ser humano, no le da lo que merecen en realidad, sino que los trata con gracia. Und im Alten Testament sehen wir, dass Gott den Menschen nicht dementsprechend behandelt, was der Mensch verdient, sondern mit seiner Gnade, aus Gnade behandelt er ihn. Y sabes, esto significa gracia. Gracia significa que yo o tú no recibimos lo que yo merezco de parte de Dios. Das ist auch, was Gnade bedeutet. Ich bekomme nicht, was ich verdiene. Du bekommst nicht, was du verdienst von Gott. Y esto a veces nos cuesta entenderlo. Und manchmal können wir das nicht verstehen. Disfrutamos cuando Dios me da gracia a mí, pero cuando se le da a otros, ahí ya me cuesta más aceptarlo porque no lo entiendo. Es ist okay, ich nehme das gerne an, wenn Gott mir Gnade zeigt, aber wenn jemand anders gnädig ist, dann fällt mir das manchmal schwerer. Pero fíjate, la gracia no es un tema del Nuevo Testamento. Lo vemos una y otra vez en el Antiguo Testamento. Dios no le da al hombre lo que merece. Aber seht doch hier, Gnade ist nicht nur ein Thema des Neuen Testaments. Wir sehen auch im Alten Testament, dass Gott Menschen gütig gegenüber ist, Menschen, die es nicht verdient haben. ¿Sabes? Porque Dios, por ejemplo, no le da a Caín lo que merece después de que mata a su hermano Abel. Lo castiga, ¿cierto? Zum Beispiel, wir sehen es bei Kain, nachdem er seinen Bruder Abel ermordet hat, gibt er ihm nicht, was er verdient hat. Ja, er straft ihn. Pero le permite seguir viviendo, quizás para darle tiempo para que él recapacite, se arrepienta y le pida perdón a Dios, aunque no sucede, por supuesto. Aber er lässt ihn am Leben, vielleicht damit er über die Zeit dann auch Buße tut und umkehrt zu Gott, aber das geschieht nicht. Pero no te olvides, el Dios del Antiguo Testamento es un Dios de gracia. Aber deswegen dürfen wir nicht vergessen, der Gott des Alten Testaments ist ein gnädiger Gott, ein Gott der Gnade. Que le da gracia a David, a Moisés, a Jonás, a Rahab, etc. Les da gracia. Er ist gnädig, gibt Gnade dem Abraham, dem Mose, dem Jakob, der Rahab. Er ist gnädig, ein gnädiger Gott. En realidad, con todo el ser humano. Eigentlich mit jedem Menschen. Es lo que Jesús dice. Dios hace caer la lluvia, dice, sobre justos e injustos. Esto es gracia. Das ist, was Jesus auch sagt. Gott lässt den Regen fallen über den Gerechten und den Ungerechten. Y por supuesto, en el Nuevo Testamento vemos la gracia de Dios también por todos lados. Und natürlich sehen wir auch im Neuen Testament die Gnade und Barmherzigkeit Gottes fast überall. Claro, lo vemos en Jesús, que nos viene a mostrar cómo es Dios. Y, por ejemplo, vemos que le extiende gracia a la mujer sorprendida en adulterio. Und wir sehen es natürlich an erster Stelle auch an Jesus Christus, der wirklich gekommen ist, Gottes Gnade vorzuleben. Und wir sehen es daran, wie er mit der Ehebrecherin umgeht. Trata de la misma manera de gracia a esta mujer samaritana. Und er geht auch genauso gnädig mit der Samariterin um. ¿Y te acuerdas cuando Pedro le había negado, había maldecido incluso que él no conocía a Jesús? ¿Qué hace Jesús? Va en busca de él. Und ihr erinnert euch auch an die Geschichte von Petrus, der ihn verleugnet hatte, der gesagt hat, er kennt Jesus nicht. Und was macht Jesus? Er geht und sucht ihn. Lo mismo con los demás discípulos. Lo abandonaron, lo dejaron solo y Jesús no les da lo que merecen. Les da gracia, les da una segunda, una tercera oportunidad. Und genauso sehen wir das mit den anderen Jüngern von Jesu, den anderen Nachfolgern von Jesu.
Sie hatten ihn alle allein gelassen. Er war ganz alleine. Und trotzdem, Jesus kommt und gibt ihnen eine zweite Chance, eine dritte Chance. Er kommt und sucht sie. Y fíjate que cuando van a arrestar a Jesús para enjuiciarle, lo van a torturar, lo van a matar, y él dice que si él quisiera, él podría orar al Padre Celestial y él le daría 12 legiones de ángeles para defenderlo y para eliminar a todos sus enemigos, pero no lo hizo. Stellt euch vor, Esto es gracia. als sie Jesus verhaften, als sie kamen, um Jesus zu verhaften, um ihn vor Gericht zu führen, um ihn zu foltern, um ihn zu töten, hat er gesagt, dass er hätte seinem Vater bitten können und 12 Legionen von Engeln wären gekommen, um ihm zu helfen, um ihn zu verteidigen und seine Feinde loszuwerden. Aber er hat das nicht gemacht. Er hat das nicht gemacht. Er hat die Ungerechtigkeit hat er ausgehalten. Das ist Gnade. Es el mismo Dios del Antiguo Testamento, el Dios de gracia, el Dios que envía a su Hijo Jesucristo para llevar adelante el plan de la salvación. Lo hace por gracia. Und deswegen ist es dasselbe Gott wie beim Alten Testament. Er kommt, er schickt seinen Sohn, um seine Gnade den Menschen zu zeigen, dass durch ihn die Welt, er schickt ihn in die Welt, dass er praktisch seinen Plan der Errettung, der Erlösung für die Menschen erfüllen kann. Das ist Gnade. Otro aspecto que es muy relevante no cambia en el Antiguo ni en el Nuevo Testamento, tiene que ver con la fe o la justificación a través de la fe. Und etwas anderes, was ein anderer Aspekt, der auch ganz, ganz wichtig ist, der im Alten Testament genauso ist wie im Neuen Testament, ist die ganze Sache von Glauben. Rechtfertigung, Glauben. Rechtfertigung durch Glauben. Fíjense que la figura, por ejemplo, que más del Antiguo Testamento, que más resalta, que más se destaca en el Nuevo Testamento, es sin duda Abraham. Und wir sehen, dass die Person, die im Neuen Testament, also die Person aus dem Alten Testament, die im Neuen Testament am meisten hervorgehoben wird, ist ohne Zweifel Abraham. Abraham es considerado el padre de la fe o el padre de los que creen. Abraham gilt als der Vater der Glaubenden, der Vater des Glaubens. ¿Por qué se destaca su figura? Porque a través de él se ve muchos aspectos que son importantes para Dios respecto a la fe. Y esto lo vemos en su vida. Und warum gerade der Abraham? Weil in seinem Leben sehen wir viele Aspekte, die wichtig sind, wenn wir über Glauben reden. Das sehen wir in seinem Leben. Dios llama a Abraham cuando él vivía en Ur de los Caldeos y le dice que deje su tierra, su país, su familia, porque él lo va a llevar a una nueva vida, donde lo va a bendecir, donde lo va a engrandecer, va a darle una descendencia grande y lo va a bendecir, por supuesto. Gott ruft Abraham, als noch in Ur der Chaldäer war, und sagt, er soll sein Land, er soll seine Familie, er soll seine Nation verlassen und dorthin gehen, wo Gott ihn zeigen wird, weil Gott ihn vermehren wird und eine große Nation aus ihm machen wird, viele Nachkommen ihm geben wird, er wird ihn segnen und er wird auch die Familien der Erde segnen durch ihn. Entonces Abraham, ¿qué hace? Él obedece a Dios, él deja Ur y se fue sin saber exactamente a dónde Dios lo llevaba, pero por su fe, él dice en la Biblia que él le creyó a Dios, le creyó lo que él le dijo, lo que él iba a hacer con él. En otras palabras, Abraham tuvo fe en Dios. Und was macht Abraham? Abraham zieht los, obwohl er gar nicht weiß, wo ihn Gott hinführen wird. Er geht und die Bibel sagt, er glaubte Gott, er vertraute Gott. Er glaubte in Gott, er hatte Glauben. Y la Biblia dice que porque Abraham le creyó a Dios, y esto es importante, Dios lo justificó, es decir, lo declaró justo. Und die Bibel sagt,
dass weil Abraham Gott glaubte und vertraute, hat Gott ihn gerechtfertigt. Er hat ihn also für gerecht erklärt. Fíjate, Abraham no fue declarado justo por Dios porque él era mejor que los demás de allá de Ur, por ejemplo. Also Gott hat ihn nicht als gerecht erklärt oder gerechtfertigt, weil er besser war als die anderen, vielleicht die anderen, die dort in Ur gelebt haben. O porque él cumplía los mandamientos de Dios. Oder weil er alle Gebote Gottes gehorcht hatte und erfüllt hatte. Pensándolo bien, no existía la ley. Moisés no conocía las exigencias de Dios en aquella época. Ja, wenn wir richtig darüber nachdenken, Abraham kannte ja gar keine Gebote Gottes, weil die gab es da noch gar nicht zu der Zeit. Esa revelación de Dios vino años después en Sinaí con Moisés y el pueblo de Israel. Also diese Offenbarung Gottes kam viel später in Sinai durch Moses für die Israeliten. Entonces, fíjate, Abraham fue declarado justo por su fe, por haberle creído a Dios. Deswegen müssen wir sehen, der Abraham wurde für gerecht erklärt wegen seinem Glauben, durch Glauben. Abraham glaubte dem Herrn und das rechnete er ihm zur Gerechtigkeit. 1. Mose 15. Por otro lado, Abraham es muy importante en el Nuevo Testamento porque Abraham nos muestra qué es la fe. Und auf der anderen Seite ist Abraham im Neuen Testament auch sehr wichtig, weil er uns zeigt, was Glaube ist. Ya en el Nuevo Testamento, muchos pensaban que la fe era simplemente creer en Dios, que Dios existe y con eso bastaba, y eso era fe. Also viele im Neuen Testament glaubten, ja, wenn ich glaube, dass es Gott gibt, dann ist das Glaube, das ist der Glaube, ist genug. Y Abraham nos muestra precisamente que la fe no es una fe intelectual, una fe pasiva. Und der Abraham, da sehen wir ganz besonders, er zeigt uns, dass der Glaube eben nicht etwas ist, was nur im Kopf da ist, was intellektuell und passiv ist. Y que no produce nada en mí, solamente aquí, solamente. Und was eigentlich nichts in mir verändert, sondern nur im Kopf ist. Abraham nos muestra que la fe en Dios, en el caso de él, por ejemplo, produjo obediencia a Dios. Abraham zeigt uns zum Beispiel, ganz besonders in seinem Fall, dass der Glaube an Gott bei ihm Gehorsam hervorrief. Durch den Glauben. Lo que dice Hebreos, por ejemplo. In Hebräer steht zum Beispiel, durch den Glauben wurde Abraham gehorsam, als er berufen wurde, an einen Ort zu ziehen, den er erben sollte. Und er zog aus und wusste nicht, wo er hinkäme. Fíjate, Abraham le creyó a Dios que él iba a cumplir lo que le había prometido. Y por eso él obedece. Él deja, no teniendo la seguridad de lo que iba a pasar, pero él le cree a Dios. Y él cree lo que Dios le promete. Esa es su fe que lo lleva a actuar. Der Abraham glaubt einfach Gott. Und er geht an einen Ort, er zieht an einen Ort, wo er gar nicht weiß, wohin. Er hat überhaupt keine Sicherheiten. Aber er vertraut Gott und er zieht aus und er gehorcht Gott, weil er glaubt Gott. Por eso Abraham en el Nuevo Testamento es tan relevante, porque aunque está en el Nuevo Testamento, es una muestra de lo que es la fe que Dios espera del ser humano también en el Nuevo Testamento. Und deswegen ist die Person von Abraham so wichtig und wird auch so wichtig im Neuen Testament immer wieder erwähnt, weil er uns zeigt, was Gott erwartet, wenn er Glauben von den Menschen verlangt. Es ist genau dasselbe, was er von Abraham erwartet hat. Und das sehen wir, und das ist genauso wichtig im Neuen Testament. Porque, ¿sabes? Este es el mensaje en el Evangelio en el Nuevo Testamento. La fe es fundamental para acercarnos a Dios y para tener una relación con Dios. Und das ist auch die grundlegende Botschaft des Evangeliums im Neuen Testament, dass der Glaube das ist, die Basis ist, womit wir uns Gott nähern können.
Claro, en el Nuevo Testamento ya vemos, Dios nos trae una revelación más completa a través de Cristo. Por eso la fe que Dios demanda en el Nuevo Testamento es la fe en el Señor Jesucristo. Und wir sehen ja, dass im Neuen Testament wir noch eine größere Offenbarung haben durch Jesus Christus und deswegen der Glaube, den Gott von uns verlangt, ist der Glaube an Jesus Christus. Y fe en lo que Él hizo cuando Él murió en la cruz. Und Glaube und Vertrauen auf das, was er am Kreuz getan hat. Porque recuerda que Jesús pudo haber llamado, haber orado al Padre y haber recibido la ayuda para que no fuera a la cruz. Pero Él no lo hizo porque su propósito era morir en la cruz por los pecados del ser humano. Wir erinnern uns, dass Jesus seinen Vater hätte bitten können und er hätte Engel geschickt, um seine Feinde zu vernichten. Aber das hat er nicht getan, weil Jesus ein Ziel hatte. Und das Ziel war eben die Erlösung für den Menschen zu schaffen durch seinen Tod am Kreuz. Y en el Nuevo Testamento, Dios justifica, es decir, declara justos a todos aquellos que creen, que ponen su fe en Jesucristo y en lo que Él hizo allí en la cruz. Und im Neuen Testament rechtfertigt Gott auch alle, die Jesus glauben, die auf ihn vertrauen und was er am Kreuz für sie getan hat. Die rechtfertigt er durch den Glauben. Esto es lo que dice Pablo, no puse el versículo lamentablemente. No sé si Sabine lo tienes, Romanos 5, si no lo leo yo en alemán, ¿lo tienes ahí? Romanos 5, 1 y 2. Sí, creo que sí lo tengo, espera. Sí. Da wir nun gerecht geworden sind durch den Glauben, haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn haben wir auch den Zugang im Glauben zu dieser Gnade, in der wir stehen und rühmen uns der Hoffnung auf die Herrlichkeit, die Gott geben wird. Römer 5, 1 und 2. Ok, hemos llegado al final de esta presentación. Obviamente hay temas que no los tratamos, pero que quizás se podrían tratar en el grupo pequeño respecto a la fe o al Dios del Antiguo Testamento y el Nuevo. Tengo unas preguntas para conversar en grupos pequeños, pero ya digo, hay temas que a lo mejor, ¿qué pasa con la justicia de Dios, por ejemplo? Okay, also wir sind jetzt am Ende des Vortrags. Natürlich gäbe es noch viele Themen zu besprechen in diesem Zusammenhang, aber vielleicht könnt ihr das jetzt auch in den kleinen Gruppen tun. Ein Thema wäre vielleicht über die Gerechtigkeit Gottes zu sprechen. Ich habe ein paar Fragen für euch vorbereitet. ¿Es la misma justicia que aplica Dios en el Antiguo al Nuevo, por ejemplo? ¿Es otro aspecto? Also behandelt praktisch die Gerechtigkeit Gottes ist dieselbe im Alten Testament wie im Neuen Testament. Zum Beispiel. Ach so, das ist die Frage. Ist es dieselbe? Genau. Sí. Bueno, con este último tema de este primer bloque terminamos esta primera temporada de la escuela dominical, pero estamos preparando ya, vamos a comenzar a preparar en la segunda, que probablemente va a ser en primavera. No tenemos fecha, pero sí vamos a hacer pausa un par de semanas, pero queremos continuar con un segundo bloque en los próximos meses. Und mit dieser Einheit beenden wir die erste Staffel von unserer Bibelschule. Es wird weitergehen, wir wissen noch nicht genau wann, aber wir werden besprechen, was für Themen wir nächstes Mal behandeln sollen. Und ja, es wird also in ein paar Wochen wird es bald wieder weitergehen mit der Bibelschule, mit der zweiten Staffel. Y agradeceríamos mucho que también nos envíen ustedes comentarios o preguntas o temas que les gustaría que tocáramos en el futuro en esta escuela bíblica. Es wäre auch schön, wenn ihr uns schreiben würdet, welche Themen euch interessieren würden, dass wir in dieser Bibelschule behandeln in Zukunft. Wenn ihr uns eure Fragen schicken könnt oder ja, was ihr gerne hättet, dass wir besprechen in diesen Zeiten.